Meine Maske zeigt die Wichtigkeit, mein Mann daheim gerade krank bleibt. Die Nase passt doch, ein kratzter Hals, Fieber horror ebenfalls. Einfach. Hat Omen 38,3. Die Nebenhöhlen sind nicht frei. Er hat keinen Appetit. Wie ich gerade fort wollte, ganz verstohlen, Frau da, gehst du jetzt den Pablo holen? Und seufzt dann noch vor Gram verschleiert. Hauptsache, Ella von uns feiert. Doch bis du heim kommst, ich sah's halt, bin ich wahrscheinlich längst schon kalt. Er winkt mal zu, wie ich dann geh, als ob wir uns nie wiedersehen. So war auch doch die Herzerweichung. Und wenn sich so Symptome zeichnen, dann sitzt der Virus ohne Witze fest bei dem in alle Ritze. Und er hat sich sicher keine Tuppe. Der hatte schlimme Männerschnuppe. Morgens um 6 sitz fit und frisch ich an unserem Küchentisch. Und dann, wie in einem schlechten Traum, erscheint mein Mann, ich seh'n kaum. So tief gebeugt geht er und sagt, du lieber Gott, was dat denn mag? Der Schmerz da ohne Kluft zieht bis zum Schädel mir hinauf. Und in Spirale wandert der, vorne dann mal hin, mal her. Und setzt sich fest an einer Stelle, das ist bestimmt was Schlimmes, gell? Mein Auto, das wandert Kleine schwer, an seiner Schlaflos hin und her. Und ich erkenn's mit einem Blicke, was ihn als Fahrzeug unterdrücke. Na, sag ich, brauchst jetzt nicht zu jammern, dir hängen noch die Wäscheklammer. Im Zwickel nimmt sie fort von dem Ort, der bekannt ist, sie halt fort. Ist der Druck weg am Rad, zack, dann gehst du wieder grad. Ein Phänomen für mich gewiss, beim älteren Mann, der Horwitz ist. Mein Gatte, der arme Kopf, hat nicht mehr viel auf seinem Kopf. Doch wie verrückt, ganz ohne Faxe, tut die dem aus den Ohren wachsen. Ganze Büschel, was mich stört. Kein Wunder, dass der nichts mehr hört. Und an der Nase, da kitschte echte kleine Zäpfschaft bei ihm flechte. Schuld mit er wären nur die Hormone, diese Krankheit wäre nicht ohne. Und für das Wachstum sicherlich wäre die verantwortlich. Wachstum, ich sag's jetzt an der Stelle schnell, gäb's den mal an anderer Stelle. Wär's keine Krankheit doch gewesen, deswegen viel mehr unverhoffter Seele. Nachdem das letzte Beißersche bei mir kleine Scheißersche, das doch das Zang zum Opfer fiel, gab's überwiegend Eis am Stiel. Siebsche, breische, lange Woche. Ihm klapperte derart die Knoche, dass er beim Gehen machte Krach. Das klang wie die Mühle am rauschenden Bach. Sogar der Hund ist fortgestoben, hat ihm sein Futter hingeschoben. Doch endlich gab's einen Grund zum Freuen. Fertig war die dritte neue. Ein Tag, an den ich ewig denk. Ich mach's ihm zum Geschenk.
Vor Rührung war sie stimmt ganz leise. Endlich kann ich wieder beißen. Stopp, sag ich, Schätzchen, gib mal Acht. Neujährer heißt Liebesnacht, kriegst du die Zehn ganz ohne Frage. Jedes Mal für einen Tag. Sein Auer wäre ganz nackt, groß und nass, nicht schlimm, meint er. Und weißt du was? Kritik an dir, das liegt mir fern. Und kriegsfrei es ist für mein Leben gern. Mein Mann an so ein Schiljahr ist braven. Wir zum Mannstand dann im Schlafen. Die Fiese noch nicht zugedeckt, der Kissen kaum zurechtgesteckt. In dem Moment, wo der dann sagt, also dann machst du genau. Jetzt, haargenau ab der Sekunde, schnarcht der für 8-9 Stunden. Ein Tremolo stand Motti, lauter wie der Pavarotti. Der ist nicht mehr, hält um das Schnut. Mein Gott, hat's dem seine Frau so gut. Doch ich lehnt da, statt schlafse Tanke, hege nicht ganz grausame Gedanken. Natürlich denn ich ihn vermisse. Doch wenn ich jetzt so mit ihm küsse, per Zufall, Anna sperrt nicht, so falle der auf sein Gesicht, wer doch, dann sei kein Schwung, in wenigen Minuten ruht. Doch in dem Augenblick rutscht der Bein nicht noch ein Stück und seufzt mir zu, ganz ohne Sprich, Kenner liebt dich so wie ich. Und mich durchdringt's bis in die Fies, ach, wasch doch nur, wie schnarcht der Sies. Letzt, mich du das stieren, ich kann auch nicht mehr richtig hören. Unmöglich, dachte ich bei den so Lappe, da muss das mit dem Herr klappen. Mein Örscher witzig ohne Bosse, ich hörte Pups eher gelosse. Also gar unser Hund, sonst ja ein Schnelle, war ganz langsam dann beim Welle, damit mein schwerhieriger Mann von der Lippe lesen kann. Also werf ich mal Traum verloren, ein Blick mal in sein Ohren und erkennt der Wurzel übel, da hänge drin so fest wie Dübel. Zwei Fieberzäpfchen wie gewachsen, wo fragt ich sind die Ohrenpapse? Leid geplagt zeigt er alleweil stumm auf sein Hinterteil. Die Verwechslung ist nicht tragisch, im Gegenteil, mich freut sie arisch. Denn stecke bei meinem Hoppes hier die Ohren Packs im Bobbes hier. Und die dort ganz ohne Krämpfe, die Tonzahl jedes Damens dämpfe. Schmerze, ich remember, an sein Geburtstag im November. Erwartungsvoll mein Herz hier hüpfte und mein Gedanke gut ich knüpfte. An Zeiten, die waren nicht zum Fürchten, wo Leidenschaft Erotik herrschte. Wo die Matratze, ich sah's hier frei, bedauerte Matratz zu sein. Mein Hase, rief ich, du bist 60, doch nach dir noch immer lächt ich. Drum, was du willst, was nicht zum Lachen, darfst auf der Stelle doch mit mir machen. Riss dabei ganz kurz und knapp vom Schlafanzug die Knöpfe ihm ab. Vom Schlafanzug lass vor Wollust dann noch vorne sei große Gummischnurre und erwarte unbenommen der Ohnmacht nah, was jetzt wird kommen. Sein Körper sich
zu meinem Neid. Mein Pluto, höchst bedenklich steigt, und wie er haut, so kommt's mir vor, streift sein Atem dann mein Ohr. Wenn du was findest, lass Gnade walten, doch was du findest, darfst du behalten. Ich hab's gefunden, mit großer Geduld. Doch was ich gefunden, das war nicht meine Schuld. Hätt Platz gehabt, ich bin so frei, in einem Überraschungsei. Ihr kennt mich, was ich dort geschrieb, das war natürlich übertrieb. Denn Männer, zu der Aussage steh ich, die sind sowas von leidensfähig. Der Satz muss zinsisch, komm ich heute da drin. Und schließlich wär das Leben leer, gäb's kein Männer mehr. Und gäb's kein Fasnacht in ihrer vier verbunden Pracht. All die viele helle Lichter und die lachenden Gesichter, wie seid ihr mir ganz ohne Faxe in all der Zeit ans Herz gewachsen? Von eurem Frohsinn hol ich es Stück mit dem. Das ist mein Glück. Das dreht mich, falls es darf, mal grau. Macht's gut, bis nächstes Jahr und hello! Ich danke dir für den ersten Beitrag, der immer am schwersten ist, dass die Leute ein bisschen warm werden. Deswegen wurde ich mitgemacht. Ja, eben. Ich habe gestern nicht getrunken, da kriegst du noch so viel Haut. Kannst du mir her eintreten. Ey, nur deswegen.